Dein Glück wird niemals verschluckt. Kommentar zum Vers 548 von Shankara Chayas Viveka Chudamani. Shankara schreibt, Die Sonne ist nicht verschluckt, obwohl sie dem Schein nach von der Finsternis verschluckt ist. In ihrer Verblendung und Unkenntnis sagen die Menschen, die nicht die wahre Natur der Sonne kennen, sie würde bei einer Finsternis verschluckt. Heutzutage natürlich sind wir wissend. Wir wissen, die Sonne zentral, Gestirn dieses Sonnensystems. Und Sonnenfinsternis heißt im Wesentlichen, der Mond verdeckt die Sonne. Und so sieht die Sonne bei der Sonnenfinsternis dunkel aus und es wird insgesamt dunkel bei der vollen Sonnenfinsternis, soweit du blicken kannst. In früheren Zeiten war das nochmal ganz besonders furchterregend. Plötzlich Sonne weg, mitten am Tag, alles dunkel. Aber Shankara wusste natürlich, die Sonne wird nicht verschluckt. Manche dachten, die Sonne wird verschluckt von einem Dämonen. Die Sonne wird nicht verschluckt von einem Dämonen, nur vorübergehend ist es dunkel. So wenig, wie die Sonne untergeht, abends und nachts. Und so wenig auch, wie die Sonne verschwindet, wenn Wolken sich vor die Sonne setzen. So ähnlich, du bist das Unsterbliche Selbst, du bist der Atman, reines, ewiges Selbst. Und du bist nicht davon beeinflusst, dass eventuell irgendwelche schlimmen Dinge scheinbar passieren. Deinem Körper kann etwas passieren, aber dir nicht. Und wenn dein Knie wehtut, tut dein Knie weh. Aber du bist immer noch das Unsterbliche Selbst. Oder wenn deine Psyche in Negativität ist, du selbst bist nicht davon beeindruckt. Und wenn irgendwo Wolken der Traurigkeit auf deinem Gemüt sind, du selbst verlierst deine Freude niemals. Sage niemals, ich habe meine Freude verloren. Und du bist Freude. Und sage auch niemals, ich habe mich selbst verloren. Das geht gar nicht. Aber es können die Wolken sich vor dein Bewusstsein schieben. Es kann auch mal vorübergehend die Erde sich wegdrehen von der Sonne. Das heißt, dein Alltagsbewusstsein geht weg von der Freude des Selbst. Und es kann auch mal eine Sonnenfinsternis geben. Aber die Sonne wird davon nicht beeinflusst. Und dein Selbst auch nicht. Daher erfahre dich selbst als reine Freude, die auch dann bleibt, wenn es mal scheinbar dunkel ist, weil der Mond sich vor deine Freude geschoben hat oder Wolken. Alle Informationen zum Viveka Chudarmani auf unserer Internetseite yoga-vidya.de Dort gibt es ein Suchfeld, dort kannst du eingeben Chudarmani und dann findest du alles, was es zu wissen gilt zum Viveka Chudarmani. Mein Name, Sukadev von www.yoga-vidya.de